Moin vom Sylt 1 Wetterdeck. Das Wochenende wird zweigeteilt. Am Samstag erwartet uns ein Mix aus Sonne und Wolken. Am Vormittag ist es heiter, zum Mittag ziehen dann einige Wolkenfelder über die Insel hinweg. Zum Abend hin klart der Himmel wieder auf, bei Tageshöchstwerten von 19 Grad. Der Wind weht mäßig aus Süd, es bleibt größtenteils trocken. Der Sonntag wird regnerisch. Morgens ist es meist wolkig und auch im weiteren Tagesverlauf kann sich die Sonne nur selten durchsetzen. Der Wind weht frisch, mit starken Böen aus Südwest. Stellenweise müssen wir immer wieder mit Schauern rechnen. Das Thermometer klettert tagsüber auf maximal 18 Grad, in der Nacht sinken die Werte auf 15 Grad. Die neue Woche startet etwas freundlicher. Wir bekommen einen Mix aus Sonne und Wolken bei Temperaturen um 17 Grad. Dabei bleibt es größtenteils trocken, der Wind weht mit starken Böen aus Nordwest. Am Dienstag wird es meist wolkig, bei Tageshöchstwerten um 18 Grad. Die Sonne kann sich nur ab und zu durchsetzen. Daran ändert sich im weiteren Tagesverlauf wenig, mit Niederschlag müssen wir nicht rechnen. Der Wind weht mäßig, mit starken Böen aus Südwest, in der Nacht sinken die Temperaturen auf 14 Grad. Der Sylt 1 Wettertrend für die kommenden Tage, es wird heiter mit einem Mix aus Sonne und Wolken bei Temperaturen um 17 Grad.